Das muss ich rausschneiden. Das ist peinlich. Das kann noch lange dauern. Meine Black Ops kennen. Noch nicht abgestürzt. Aber das laggt wie so. Wow. 5 FPS. Komm. Jetzt. Los. Ich weiss, dass es schaffst. Ja, jetzt hat sich etwas verändert. Aber jetzt bewegt. Ah doch, jetzt geht's. So, herzlich willkommen zurück zu meinem Black Ops Let's Play. Wir machen ja eine Stelle weiter, wo wir vorher haben aufgehört. Und es laggt ein bisschen im Moment. Und im Moment bin ich auch ein bisschen nicht gut. Und muss mich ein bisschen konzentrieren, glaube ich. Und es laggt hier. Ich weiß nicht, wieso. Wartet kurz. Jetzt kann ich einen Sniper nehmen. Die laggt noch mehr. So. Der zweite haben wir schon. We will plunge this vessel to the depths of hell. We cannot let either side So. Possess the terrible weapon. Also jetzt nehmen wir wieder die automatische. Sprayen ein bisschen um. Und legen auch ein bisschen um. Wartet kurz, ich mache kurz eine Pause. Hier sind wir wieder. Hoffentlich laggt es nicht mehr so. Naja. Dann spiele ich halt laggig weiter. Das ist ein kleines Problem, aber ja. Manchmal muss man Sachen machen, die man nicht gerne hat. Also jetzt müssen wir das hier her tun. Unsere Sprengladung. Zeit setzen. Und jetzt weiss ich nie, woher gehen. Ja, welche? Ah, da. Ja, wie? Hä? Hey, ich komme noch zu spät. So, jetzt gehen wir hier rauf. Ah, der ist ein Kollege, der Tavelin. Das ist eigentlich Stan. Warte kurz, ich wechsle kurz aus. Schade, dass es die Waffe nicht irgendwie im Multiplayer gibt. Das wäre noch cool gewesen. Und es laggt weiter. Und zwar recht extrem. Boah. Das kann man laut sagen, dass es laggt. Boah. Hey, willst du einmal treffen? Der wird mir doch rot angezeigt. So, endlich. Jetzt wissen wir, woher. So. Für das es laggt, stelle ich mich eigentlich noch recht gut an, dünkt es mir. Ja. Hallo. Ah, genau. Und der wird mich jetzt doch nicht töten. Ja, hallo? Willst du jetzt sterben? Ja, jetzt kann ich die messen. So, jetzt müssen wir da runtergampen. Und dann auch wegspringen. Also wegrennen. Ich hoffe, das laggt dann nicht mehr weiter. Das ist recht eklig. So, wir haben das Schiff in die Luft gesprengt. Und der andere rennt weiter. Und lässt uns in den Stich. Ich weiss nicht, was in den eingefahren ist. Ein bisschen furios. Und wieso setze ich wieder immer ab? Das mache ich nicht. Ja, jedenfalls kann ich mich jetzt eh nicht mehr bewegen. Jetzt kommt auch wieder Cutscene. Ja, es kommt so eine Art Cutscene. Er erzählt ein bisschen etwas. Can you Trust your leaders to destroy it? Or do you think they will use it? The flag may be different, but the methods are the same. They will use you as they used me. You must decide. Decide what you think is worth fighting for. Dragovich, Kravchenko, Stein. These men must die. So, Kravchenko, Dragovich und der Steiner, die müssen sterben. Wie ihr schon habt gehört. Die haben irgendetwas mit dieser Bombe zu tun. Mit dem Gas. Nova 6 heisst es. Und ja. Es ist wieder Widescreen. Mal etwas anderes als Blackscreen. Wenigstens bewegt sich hier noch die Zahl da oben. Und die Maus, also der Zeiger, bewegt sich. Das heisst, dass es nicht ist abgestürzt. Jetzt geht es auch schon weiter. Jetzt kommt wieder Sound. Aber es ist wieder weiß. Ist immer noch weiß. Immer noch. Ah, jetzt kommt es endlich. Jetzt sind wir in Vietnam. Merci. Ah, wir sind da. Wir sind der Mason. Das ist noch eine coole Mission. I need some help here! Jetzt. Oh. So, jetzt laggt es ein bisschen weniger. Aber wir sind unter Wasser. Das ist nicht gut. Wir müssen unseren Arsch retten. Und sonst sind wir schnell tot. Also, jetzt seht ihr gleich etwas. Also wir machen hier die Tür auf, aber wir schaffen es fast nicht. Und jetzt kommt, wer? Der Reznov. Und wir können so Zahlen. 16, 23, 4, 22. Jetzt. Und jetzt sehen wir so eine Bullet Cam. Das sieht nicht fein aus. Jetzt schwimmen wir da vorne. Ja. Ich glaube, es laggt ein bisschen weniger. So, unseren Dolphin Jump können wir auch machen. Wie gewohnt, rennen und dann Control drücken. Wir schießen uns hier durch die Gegend. Obwohl, jetzt denke ich eben, dass es gleich ein bisschen zu laut wäre. Weil ich höre mich selber nicht mehr fast. Sergeant Woods is very capable. Oh, Master Key. You have chosen your men well, Mason. Wo ist das jetzt I gewesen? will move to higher ground to look for Da. Kravchenko's company. Stay close here. Also Master Key ist eigentlich der Shotgun unter der AK unten, unter dem Lauf. Und es laggt immer noch. Ich mache eine kurze Pause, wenn sie fertig geredet. You clear the southeast perimeter and meet us at the rally point. So, das ist der Master Key. Dann tun wir das nachladen wieder. Und jetzt wechseln wir wieder und jetzt machen wir. Nein, jetzt redet er wieder. Jetzt wollte ich gerade eine Pause machen. Also Knife Only. Pause. Und wieder Aufnahme starten. Also unser Knife, unser Messer. Und wir können wahnsinnig lang eigentlich die Luft anhalten. Wir bleiben jetzt mal die ganze Zeit unter Wasser. Und schauen, wie lange das geht. Hier sehen wir noch einmal die drei Namen und ein paar Schlangen. Kommando Pro, Ultra, Ultra Pro, Kommando, Perk, Zeugs. Und jetzt müssen wir, wo durch, auch wieder abtauchen. Und wir müssen dem folgen, dem Woods. Das ist jetzt ein bisschen eine Stealth-Mission, aber so schwierig ist die auch nicht. Wir haben das SOG-Knife. Never gets old. Der lacht sogar noch.